möchte euch, liebe Kinder oder auch liebe Erwachsenen, einladen, ja, mit mir zu klappern. Ich war jetzt oben auf dem Turm und habe geklappert und von Gründonnerstagabend bis Kar-Samstagabend wird geklappert. Wir dürfen nicht mehr raus auf die Straße, aber wir dürfen aus den Fenstern unserer Häuser, Wohnungen klappern. Ja, ich mache das da oben vom Turm und ich freue mich, wenn viele mitmachen hier in unserer Region. Klappert, was das Zeug hält. Wir bleiben zu Hause und klappern und wir zeigen, wir sind da und wir hoffen auf den lieben Gott, dass es besser wird. Ich finde es doof, dass wir nicht auf der Straße klappern dürfen, aber ich finde es gut, dass wir zu Hause klappern können und dass der Pater mit von den Kirchturm klappert, mit uns. Also ich fand es auf jeden Fall cool, das war jetzt ja auch mal eine neue Erfahrung. Wegen dem Coronavirus konnten wir leider nicht wie normal durch die Straßen gehen, aber ich fand das jetzt auch ganz cool, dass wir von zu Hause aus gerappelt haben und dass man auch den Pater auf dem Kirchturm rappeln gesehen hat. Das war für mich toll, es hat auch Spaß gemacht und besonders toll war auch, dass der Pater auf dem Kirchturm stand.